auf Elsassisch 3/4. France Bleu Elsass. Auf France Bleu Elsass reden wir heute von Heidelbeeren. Wir haben Lust heute für Heidelbeeren im Studio von France Bleu Elsass. Uns fällt gerade gut, denn an dem Sommer hier werden wir auf Mazarol gehen. Da ist ein Fest, wie er nicht verroppeln mein. Ein Heidelbeerenkuchenfest. Aber ich glaube nicht etwas Richtiges, so wie ich es dir sage. Also setzt uns der Claude Ertli, der Gast vom Tag. Claude, bonjour. Bonjour, liebe Zuhörer. Ich sehe Heidelbeerenkuchenfest. Wie sagen ihr das? Im Minchetal sagen wir Polierkuchenfest. Polierkuchenfest. Aber es hat ja denselben Geschmack. Gibt es Heidelbeeren sind oder Polier, gell? Sind alles Heidelbeeren oder Polier und wild sind. Sind gegen Sichten nicht. Und dann waren wir trotzdem blöd am Gesicht, am Müll drumherum und Zunge, gell? Sind nur von denen, wo man blöd wird. So wie die Strumpf. Und so fest, dass wir alle eine blöde Zunge haben, organisieren wir am 15. August. Wir werden davon reden in ein paar Minuten. Und welcher Verein ist das organisiert? Das ist der Musikverein? Musikverein Ilienkopf von Mazarol. Und du sind ja Präsident davon, ja. Gell? Aber wir werden ein bisschen mehr erfahren über den Verein in 2 Minuten nach dem Gérard Baum auf francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Allez hop, komm mit mir, komm mit mir, komm mit mir. Du hast selber nicht ahnen, was der Swing aus dir macht. Ich lich dich noch dran an, ich lich dich noch jetzt noch, allez hopp, komm mit mir, komm mit mir. Mit der Region, Marliererei. Was nutzt uns die Opera alle? Wir bleiben nur im Rhythmus frei. Das ist der Puls vom Leben, wo in dich schlagen wird. Das kannst du da erleben. Kurz dich denn nicht im Blut, alle hopp. Komm mit mir. Komm mit mir, komm mit mir. Der Takt wird immer schneller. Oh, jetzt geht's richtig los. Und die Musik, die wird heller. Der Rhythmus ist grandios. Alle hopp. Komm mit mir, komm mit mir, komm mit mir. Spielst nicht schon in den Brenner? So heiß wie in der Hell. Meinst nicht, das müsst verknellen? Der Don, da wird zu grell. Alle hopp. Komm mit mir, komm mit mir, komm mit mir. Ist nicht in dich, die Rolle der Stimme von der Natur und von der Welt. Sarita jetzt zu dir nimmer, will nur dich, der Rhythmus fällt. Und müsst nicht länger bleiben, gang durch die Musik nur. Sag dir zu sie treiben, drum bist du nicht so, alle hopp. Komm mit mir, komm mit mir. Komm mit mir. Komm mit mir, Gérard Baum auf France Bleu Elsass. Komm mit, denn da erfahren wir alles, was im Ländl passiert und was noch nicht verroppeln. Denn Sommer zum Beispiel das Polierkuchenfest, wie du im August wird sein. Wir reden davon mit dem Claude Ertli, wie unser Gast ist heute Moria, Präsident vom Musikverein vom Mazarol. Und diesen Verein entdecken wir ein bisschen mehr zuerst, bevor wir vom Kuchenfest, Heidelbeerenkuchenfest reden. Also schon einmal, wie lange existiert der Musikverein? Also unser Verein ist gegründet worden 1910. Wir haben keine Archive mehr, aber es ist aber das Alter, das wir gefunden haben, besonders auf dem Fahnen. Aber heutzutage sind wir eine junge Mannschaft, so grosso modo 30 Jahre alt.
en moyenne, wie man sagt. Und wir sind 30 Musikanten da und haben immer große Projekte. Wir haben das Frühjahr das erste Rockkonzert gemacht. Sogar im Kreis Colmar hat es das noch nie gegeben, aber kein anderer Verein hat das gemacht. Wir haben ein ganzes Konzert gemacht mit Rock'n'Roll, Pop-Rock. Und du bist also der Musikverein vom Ilienkopf, gell? Das ist der Name davon. Wie alt ist denn der Jüngste, wie Bier singt? Wie Musik spielt? 11 Jahre alt. Ja, gut. Noch machen viele Junge und natürlich sind alle eingeladen, wenn sie mit machen, gell? Kein Problem. Wir haben noch eine Musikschule mit ca. 20 Schülern. Und wie gesagt, wir machen Musik für die patriotischen Feste. Wir machen Musik an Winterkonzert, wir haben ein Fasernachtsball. Und eben das Heidelbeeren, durch das Fest, wir sagen im Münstertal Bullieren durch das Fest. Aber für unsere lieben Zuhörer, voilà, es ist Heidelbeeren Kurenfest. Ja, das ist was, so wie ich sage bei euch. Jeder sagt, wie er sagt, wenn das Bullierkurenfest ist bei euch, aber nun sagen wir es so, kein Problem. Und das ist in Mazarol, wir werden mehr erfahren darüber. Und du im Musikverein Wiener Sinn, Ilienkopf, das gibt es seit 1910, gell, hat er gesagt? Ja. Und du hast auch viel Sorge im ganzen Jahr und seid immer alle mit an alle Fester. Und du hast etwas Großes wie wird Sinn Ende Jahr, etwas ganz riesig wieder aufbauen. Ja, unser Verein ist auch dirigiert vom Meyer Jean-Martin und vom Alfred Ritter. Und wir haben ein Großfest vor mit der Gemeinde von Mazarol, wo das Ding eigentlich hat, mit der Chorale Vogesia 1850. Die wir ganz gut kennen auf France Bleu Elsass. Ja, und mit den Schülern von Mazarol. Wir gratulieren sie und wir begrüßen sie alle von Mazarol. Ja, bei Heroine. Und da machen wir ein Spektakel Son et Lumière am 16., 17., 18. November. Und das ist für das 100-Jährige vom Ersten Weltkrieg zu zeigen. Und das gibt ein Spektakel von 1,5 Stunden ungefähr, wo wir selber gegründet haben, mit dem Gesamtverein, mit dem Edith Trabler, der ein Historien ist, mit der Schuldirektorin und mit uns, mit der Musik. Das wird etwas Großes, etwas Wunderbares und etwas, was nicht zu verabeln ist. Die Bier können auf der Mairie gekauft werden. Und natürlich finden wir auch alle Nachrichten auf dem Site Internet vom Musikverein Ilienkopf, gerade Ilienkopf Mazarol schreiben. Ja, das und da geht. finden wir alles. Musik Ilienkopf Mazarol finden wir Facebook, das Site Internet und alles. Und finden auch alles auf dem Site Internet von der Gemeinde. Und wir kriegen auch ein Site Facebook für das Fest. Aber da werden wir alles noch einmal sagen in ein paar Minuten. Wir werden schon einmal das Programm erfahren von dem Heidelbeeren Kurenfest oder Bullierkurenfest von Mazarol erfahren in 2 Minuten. Und da machen wir uns ein bisschen Stimmung vom Münstertal auf France Bleu Elsass. France Bleu Elsass. Von Mazarol auf francebleuelsass.fr. Du wie ihr und wir sind auf ihrem Sender auf Elsassisch.
au régime, on n'a plus le droit de manger. Vous de votre côté, comment c'est? Bonjour Jonathan. Gute Morgen Hervé, gute Morgen Nolle. Ouf, France Bleu Elsass, SMR Viter. Je continue de manger sur France Bleu Elsass. On aime bien ça, on se fait plaisir l'été aussi. Avec la fête de la tarte aux myrtilles de Metzerol. Alors moi je dirais Heidelbeere Kurenfest. Eux ils disent Polierkurenfest. Das ist Claude Ertle? Ja, das ist ganz exakt. In München sagt man Polier für die Myrtille. Ihr organisiert das Fest. Ihr seid Präsident vom Musikverein Ilienkopf von Metzerol. Ganz exakt. Bon, man meint jetzt nicht gleich, ja, es ist an dem Wochenende, nein, es ist dann Sommer und das muss man auch nicht verroppeln. Es ist am 15. August. Was ist denn da alles auf dem Programm? Schon einmal Heidelbeere Kuren oder Polierkuren zum Versuchen? Also, das Fest existiert jetzt seit 27 Jahren. Und es fängt an, und ist alle Jahre am 15. August. Und es fängt an um die 12 herum und da kann man essen. Und man braucht nicht reservieren, aber sagen wir in der Zeitdose für Platz zu haben. Und da gibt es gebratenes Schweinefleisch mit Pommes frites und Salat. Gürtel Elsässer Wein. Mit Maus. Mit Maus, ja. Und den ganzen Mittag gibt es Heidelbeere Kuchen mit oder ohne Chantilly. Und gibt es da einen Wettbewerb, der wie am meisten isst oder der wie noch am besten macht? Oh, das könnte eine gute Idee sein für einmal ein nächstes Mal. Nein, bis jetzt gibt es keinen Wettbewerb. Ganz einfach, ganz einfach. Von Versuchen. Es ist ein ganz, sagen wir, Familienfest, ganz konvivial. Und der ganze Mittag ist Musik, der ganze Mittag ist Folklore, Musik und Tanz. Von der Société Ilienkopf? Von anderen Vereinen. Wir arbeiten organisieren das alles. Voilà. Und es ist der einzige Moment, wo wir nicht spielen im Jahr durch, wo wir keine Musik machen. Nur noch drin spielen. Ja, ich wollte euch Bonjour sagen in alle Zuhörer und Zuschauer von France Bleu Elsass und France 3 Elsass und alle Leute begrüßen. Und natürlich gibt es viel Sorgen und ich habe gehört, ich suche noch Leute, für euch ein bisschen helfen an dem Fest. Also die Neuigkeit für dieses Jahr, wir machen ein Parking für die Autostationieren. Da gibt es ein Parking am Eingang vom Dorf und gibt ein Parking neben der Gare von Metzerol. Und voilà, unser Verein zählt 30 Mann, aber es langt nicht mehr für alles machen. Da suchen wir Leute für helfen aufschlagen am 14. Wir suchen Leute für helfen abschlagen am 16. Dann sind da von der Woche und die Leute arbeiten für unsere Leute. Und ich suche Leute für sich amüsieren am 15. August. Und suchen Leute am 15. für die Parking gerieren. Und wenn ihr sagt, Jonathan, Lied für mitmachen. 15 Lied für mitmachen. Für den Kuchen schon mir alles essen selber, gell? Ja, ja. Also, wenn ihr eine blöde Zunge haben, wir auf Metzerol am 15. August und das finden wir alles auf dem Site von der Mairie von Metzerol und auf dem Site Société Ilienkopf, Société de musique Ilienkopf von Metzerol. Hervé, si vous voulez aussi avoir la langue bleue, il faudra donc aller à Metzerol pour la 27e fête de la tarte aux myrtilles le 15 août. Jonathan, si vous m'entendez, je vous rappelle que sur les réseaux sociaux, vous avez annoncé que vous alliez venir en maillot de bain dans l'émission. Je ne l'ai pas oublié, on vous attend. Il est prêt. Je vous souhaite une bonne journée sur France Bleu Elsass. France Bleu Elsass. Merci vielmals, Claude Ertle, aus der Zeitnummer von Metzerol zu uns raufkommen auf Straßburg für uns von dem Fest reden. Natürlich hoffen wir, dass viele Leute kommen und wir werden euch noch einmal einladen vor dem 15. August, als wir davon reden, denn es ist noch ein bisschen weit, die Leute haben vielleicht noch nicht alles im Kopf. Gell? Ja, ja, wunderbar. Man kann hier die Orchester her, Dampf Pfeifler, Gruppe Folklorik Aurore, Chor des Alpes und auch ein Orchester trotzdem von uns, das neu spielt, über dem Fest. Das volle Programm findet ihr auf Internet harmonie-ilienkopf-metzerol